Hallo und herzlich willkommen zu meinen Health Hacks auf dem YouTube-Kanal der Europäischen Gesellschaft für Schlafgesundheit. Ich bin Hannes und ich verrate euch heute, ob Frauen auch schnarchen oder ob das nur ein Männerproblem ist. Eine Studie der Semmelweis-Universität in Budapest fand heraus, dass ca. 45% aller Männer über 18 Jahren schnarchen. Bei Frauen liegt der Anteil nur bei 24%. Das liegt an den weiblichen Geschlechtshormonen, den sogenannten Östrogenen. Sie haben Einfluss auf den Serotoninspiegel und der Serotoninspiegel ist verantwortlich für die Muskelspannung im Körper. Und wir wissen ja, wenn die Muskelspannung im Rachen nachlässt, schnarchen wir. Danach sieht das Schnarchverhalten mit Hormonen gesprochen wie folgt aus. Ist wenig Östrogen vorhanden, sinkt auch der Serotoninspiegel. Dadurch wiederum sinkt der Muskeltonus und die Atemwege sind während der Nacht schlaffer und können leichter in sich zusammenfallen. Schnarchen entsteht. Von wenig Östrogen sind im Regelfall die Männer betroffen. Daher schnarchen sie auch häufiger. Bei Frauen sinkt der Östrogenspiegel mit den Wechseljahren. Das bedeutet, mit steigendem Alter schnarchen mehr Frauen. Und irgendwann werden auch die Frauen von den nächtlichen Geräuschen eingeholt. Während nur 5% der Frauen unter 30 Jahren schnarchen, steigt der Anteil ab der Menopause auf etwa 40% an. Damit ist das Schnarchen im hohen Alter bei Frauen ähnlich weit verbreitet wie bei Männern. Aber auch eine Schwangerschaft oder die Einnahme der Antibabypille können zu Schnarchen bei Frauen führen. Dazu erfahrt ihr aber in anderen Videos mehr. Zur Frage Schnarchen bei Mann und Frau hingegen wisst ihr jetzt schon ganz gut Bescheid. Sollte also irgendjemand mal wieder kommen und behaupten, nur Männer würden schnarchen, habt ihr jetzt den passenden Konter parat. So, das war's für heute. Sollten noch Fragen offen sein, gerne das Video kommentieren oder auch auf esshealth.org vorbeischauen.